Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge Let's Play Clash Royale mit mir, den Rayscroll. Heute werden wir mit unseren Gems die Magietruhe hier öffnen. Also los geht's. 574 Gold, einmal den Tesla, 7 mal die Kanone, 13 mal die Kobolde, 21 mal die Minion-Horde, 25 mal den Knall, 17 mal den Hawk Rider und 3 mal die Hexe. Das nenne ich jetzt mal, naja, das war halt so eine Kiste, weil wir hätten, wenn wir jetzt mal schauen, 2 epische rausbekommen sollen, 17 seltene und 87 normale Karten. Ja gut. Dann machen wir jetzt noch ein bisschen, um den Truhenslot zu füllen. Schön viel Glück. Drücken Ihnen auf jeden Fall die Daumen. So machen wir das anders. So. Das war jetzt gut predicted. Komm schon. Wir haben richtig viel Schaden gerade kassiert. Und er macht uns noch mehr Ja, okay. Der Touchdown. Easy. Ja, was hat denn der gedacht? Hey, ich bin voll der Skiller. Ich tue nicht einfach meine Tower aufgeben. Was denkt er sich? So, wenn ich er wäre, würde ich jetzt aufgeben. Ja, hol dir den Tower ruhig down. Ich habe nichts dagegen. Jetzt haben wir noch schön die Valkyrie dahin. Und jetzt noch die Lakaien. Nein. Das wird jetzt. Das war jetzt scheiße. Nein. So viel Schaden. Und Valkyrie macht 4 Schwünge. Ja. One Hit down. Jetzt können wir mindestens die Lakaien setzen. Schnell weg. Weg da. Los. Maker das. Ja, gutes Spiel. Er hat sich wohl gedacht. Und an die Goldruhe. Das war jetzt ein spannendes Match, das muss ich sagen. Er hätte fast meinen Kronenturm zerstört. Fast. Wer weiß, auf welchem Level der... Und wir können jetzt auch noch die Kronentruhe öffnen. Los. Legendary. Na, da ist keine mit drin. Da waren Juwelen drin. Dann ist nie eine Legendary drin. Aber eine epische. Den Spiegel. Ja gut. Mal sehen. Ist jemand online? Nee, da ist niemand online. Schauen wir erstmal. Wir haben einen neuen Pokalrekord. Das ist sogar auch noch gut. Es dauert noch ein bisschen, bis ich meine Sachen alle auf. Weil ich versuche
gerade meine Bogenschützen auf Level 10 zu verbessern. Ich meine, Level 10 brauchen sie ja 8000 Münzen, wenn mich nicht alles täuscht. Ja. Und ich habe bis jetzt 278. Ja. Würde ich jetzt mal sagen, schauen wir noch mal im Clan vorbei. Nimmt jemand an? Nee. Ja gut. Ich würde sagen, das war's dann für heute. Ich würde mich für eine positive Bewertung freuen und auch für einen Daumen nach oben. Und wenn ich euch Decks machen soll, ich schreibe euch unten in der Videobeschreibung meine Push-Adresse, auf der ich meine Accounts, also die Accounts von anderen pushe. Würde ich sagen, bis dann Leute, ciao.